Das ist alles, was wir wollen! Sind die alle umsonst? Ja, sind alle umsonst. Hurra! Hm, Gerald, ich mache Oliven auf deine Hälfte, Herzi. Scharalanda, meine Teuerste. Hältest du vielleicht ein paar knackige Salatblätter für mich? Ja, natürlich, Rhonda. Hier, bitte sehr. Danke, Schätzchen. Also, mein Burger schmeckt einfach fantastisch. Armer Hubert. Er war immer ganz verrückt nach Burgern. Möchtest du meine Rote Bete kosten? Oh, vielen Dank, Schätzchen. Ist es nicht wunderbar, wenn man alles hat? Ja, das ist es. Gewinnt euch nicht zu sehr dran, okay? Oh, spricht da die Dame, die sagt, dass wir nicht alles haben können, was wir wollen? Hör bloß nicht auf Sie, Rhonda. Oh, diese Pizza war einfach ausgezeichnet. Hey, warum bleiben wir stehen? Und was soll das Gepiepe hier? Hey! Meine Pflanzen, was ist denn hier los? Hey Kinder, ich muss schnell eure Sachen scannen, okay? Wir sind ja an der Kasse! Ah, mein Pizzaofen! Gebt ihn sofort zurück! Nein! Mein wunderschöner Esstisch! Bitte nicht! Wir müssen die Sachen doch erst bezahlen! Gerold! Bluey, ganz ruhig! Sie hat mir meinen Ehemann ausgespannt! Ich warte lieber am Auto auf euch. Wir haben uns mit den Häusern so viel Mühe gegeben. Für den Abriss war ich noch nicht bereit. Ich weiß, aber nichts ist für die Ewigkeit. Hey, möchtet ihr meins gerne mal ausprobieren? Ja, bitte! Na los, her! Darf ich auch mal? Ja, na klar, Bingo! Uh! Kleebeband wird schwerer! Zauberfederstab! Bluey, willst du Fruchtkringel? Ja, du willst Fruchtkringel. Fruchtkringel schwer! Hä? Ich sagte, Fruchtkringel schwer! Oh! Was ist denn jetzt los? Oh, das sind aber schwere Fruchtkringel! Sind wohl viele Ballaststoffe drin! Oh, das geht anders! Schwer! Schwer! Was ist denn nur los? Schwer! Oh, das ist komisch. Oh, die ist schwer. Ja. Mom, muss ich wirklich unbedingt meine Zähne putzen? Ja! Na schön. Bluey, wo hast du denn die Einladungskarte hingelegt? Ich brauch die Adresse. Schwupp! Oh, da ist sie. Ich heb sie mal... Oh! Was? Ich krieg sie nicht hoch. Ach, na ja, dann schreib ich die Adresse auf meine Hand. Schwer! Oh! Oh, jetzt ist der Stift ganz schwer. Okay. Die Straße heißt Nodgy Road. Was ist denn los, Bandit? Du hebst doch sonst auch den Löffel und... Was machst du denn da? Gar nichts. Ist einfach deine Fruchtkringel. Okay. Ham, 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 ham. Das ist der beste Morgen aller Zeiten. Ham, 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 ham. Hier geht irgendwas komisches vor sie. Ach, was du nicht sagst. Wer? Oh! Ah, es liegt an Bingo. Sie hat einen Zauberfederschwack. Schnapp sie! Ich bin so aufgeregt. Ich auch. Alles klar. Du darfst dreimal den Tanzalarm auslösen, Bingo. Und dann war's das. Okay. Der Hund ist grün. Kommt! Oh, Bingo, da ist Musik. Lösen wir bei Mom den Tanzalarm aus? Ähm, ja, okay. Schon dabei. Tanzalarm! Schnell, weg hier, Kinder. Wir können die gar nicht. Landet! Oh, lass es krachen, Chili! Grüß dich, Wendy! Das war so witzig. Du hast es noch drauf, Babe. Du bist auch noch dran. Bluey, den nächsten Tanzalarm darf dann aber ich ganz allein auslösen. In Ordnung? Nicht du. Okay. Löst du den Tanzalarm gleich hier drin aus, Bingo? Nein, ich hebe ihn mir für einen ganz besonderen Ort auf. Außerdem ist hier gar keine Musik. Oh, richtig. Ach, wie traurig. Nächster, bitte. Was kann ich für Sie tun? Ich möchte die Adresse auf der Karte ändern. Okay. Ich brauche zwei Ausweisdokumente von Ihnen. Zwei? Augenblick, ich gucke mal nach. Oh, Musik! Bingo, kann ich bitte den Tanzalarm bei deinem Dad auslösen? Oh, na ja, es ist nur... Bitte, bitte. Ähm, okay, gut. Ah, danke, danke, danke. Ich hätte hier meine Karte vom Fitnesscenter. Da ist auch mein Foto drauf. Äh, nein, das kann ich als Ausweis nicht akzeptieren. Oh, nein! Tanzalarm! Höh? Äh, geht es Ihnen gut? Alles super, ignorieren Sie das. Geht denn mein Bibliotheksausweis? Äh, tut mir leid, ich kann nur einen offiziellen. Also, könnten Sie vielleicht mal kurz aufhören zu tanzen? Ich wünschte, das könnte ich. Hey, Tanzmariechen, beeil dich! Fertig! Warte, nicht fertig. Mir fehlt ein Teil. Oh ja, dir fehlt Neuseeland. Ach, nicht schon wieder. Kein Problem, ich finde es schon. Wo steckst du Neuseeland? Neuseeland! Ich weiß, ich mache Vermisstenflugblätter für Neuseeland. Fertig! Hallo Kühlschrank, ich muss ein Neuseeland-Vermisstzettel an dich rankleben. Piep zweimal, wenn wir Freunde sein wollen. Danke, Kühlschrank! Oh, kleine Ameise! Du versuchst, so viel Essen allein zu schleppen. Toll, mach weiter, kleiner Freund! Okay, ich habe die Zettel aufgehängt. Neuseeland wird sicher bald wieder auftauchen. Tolle Idee, Bingo! Ich bin gleich fertig. Wollen wir danach spielen? Nein, danke, alles gut. Bis dann, Chloe! Hä? Ich bin wieder da! Bingo, fehlt dir da etwa ein Puzzleteil? Ja, Neuseeland, hast du es gesehen? Es klebt an deinem Hintern. Au! Au, Bingo! Die Zettel haben funktioniert! Okay, glutenfrei, nicht glutenfrei. Ich muss zur Arbeit, Kinder. Viel Spaß mit Daddy heute. Ich will nicht, dass Daddy mich bringt. Ich will, dass du mich bringst, Mom. Oh, nur keine Sorge. Dad macht es besonders lustig. Habe ich recht, Dad? Jep, jep, jep. Bis dann, Mom. Hey, ihr müsst abbeißen. Die Zeit läuft uns weg. Oh, Bingo. Hast du gerade was gehört? Hm, nein. Frühstück, los jetzt! Bist du ganz sicher, dass du nichts gehört hast? Ganz sicher. Dann war das wohl der Wind. Ich bin das, euer Dad. Hört ihr mich nicht? Oh, heute ist ein sehr schöner Morgen, oder? Total. Kinder! Ich wünschte, unser Vater könnte auch hier sein. Aber ich bin doch hier. Ins Auto, Kinder. Kommt schon. Los, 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 los. Ach, Schlüssel vergessen. Hey, Bluey, hier ist ein Zauberstab. Oh, Verzauber Dad. Okay. Los jetzt, Beeilung, Kinder. Wir müssen los. Okay, die Zauberei hat uns nach hinten geworfen, aber wir schaffen es noch. Warte, Bingo, hast du an deinen Pullover gedacht? Ich bin doch zu Hause und das ist tausende Kilometer weit weg. Oh, okay. Aber hast du den Pullover dabei? Du hast das nicht verstanden. Sie ist viel zu weit weg, um dich zu hören. Deswegen musst du sie anrufen. Ah, alles klar. Rufe Bingo an. Ring, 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 Ring. Bub, hallo? Oh, eigentlich wollte ich mit Bingo sprechen. Da haben sie sich wohl verwählt. Hier ist die Marjorie. Oh, Verzeihung, Marjorie, mein Fehler. Hoffentlich passiert das nicht wieder. Bub. Rufe Bingo an. Ring, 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 Ring. Bub, hallo? Hallo, Marjorie. Sind Sie das schon wieder? Ja, also... Hürgen Sie auf, diese Nummer zu wählen. Ich versuche rauszukriegen, ob Bingo ihren Pullover hat. Tja, und ich versuche endlich zu duschen. Wir müssten nämlich umdrehen, wenn sie ihn vergessen hat. La di di, ich bin in der Dusche. Oh, la da da. Ruhnen Sie ganz zufällig neben Bingo? Den Namen habe ich noch nie gehört. Rufen Sie mich nie wieder an. Bub. Oh, diese Kinder. Rufe Bingo Healer an. Ein kleiner, hellbrauner Hund, der definitiv nicht Marjorie heißt. Bub, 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 Ring, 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 Ring. Komm schon, Bingo, bitte geh ran. Ring, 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 Ring. Oh, mein Telefon klingelt. Bub. Hallo? Oh, na so ein Glück. Bingo, hast du deinen Pullover? Nein. So ein Mist. Und wie heißt dieser Planet dort? Mirko ist das. Gut. Und der große, heiße Stern in der Mitte? Die Sonne. Ganz genau. Schlaues Mädchen. Jetzt wird aber geschlafen. Wo ist dein Floppy? Ups, hier ist sie ja. Floppy! Ohne Floppy geht gar nichts. Mom, ich will heute Nacht für eine große schlafen und morgen früh in meinem eigenen Bett aufwachen. Du probierst es einfach. Aber wenn es nicht klappt, bin ich immer für dich da, mein Schätzchen. Okay. Träum was Süßes. Ohne Floppy geht gar nichts. Oh, Blui. Kann ich noch schnell ein Glas Wasser trinken? Na klar, Schätzchen. Du. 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 Uni. Ja, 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 ja. Hm, boom, boom. Wow. Ooh. Boom, boom, boom. Boom, oh, oh. Oh, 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 oh. Untertitelung des ZDF, 2020